Entschuldigung, mein Omilein, die Tür war auf, drum komm ich rein. Was ist denn los, du taube Schelle? Siehst du, dass ich schlafen will? Meine Mama sieht, dass ich dir flott den alten Kuchen bringen soll. An einem hat er schon wegen Schimmel. Doch du kommst eh bald in den Himmel. Lass mich in Ruhe. Du nervst mich echt, weil ich noch ein bisschen schlafen möchte. Ja, Großmutter, wie du jetzt mir dünken? Warst du für einen großen Zinken? Ah, da braucht man ja, so muss ich schnorren, eine Bohrmaschine zum Nasenbohren. Ich kümmere mich da gar nicht drum, ich drehe mich einfach nochmal um. Ja, Oma, wieso ist denn bloß dein Fiddle so granatisch groß? Dass du mich in allen Phasen besser kannst am Fiddle blasen. Mit so einem Fiddle ohne Prahlen, da musst du ja extra Miete zahlen. Ja, Großmutter, dein Gosch kommt vor, mir größer als ein Scheunentor. Ja, die ist so groß, komm näher nah, dass ich dich besser fressen kann. Ah! Oh, du sollst schon mal, jetzt lass doch mal zu, gegen diesen Mundgeruch was du. Ja gut, an meinem letzten Opfer da war wohl ein wenig zu viel Knoblauch dran. Darum friss ich dich jetzt also roh! Halt, Moment, bleib grad mal so. Am 7er hinten, weißt du das, hast du eine Granatenkaries. Mal sitz mal nah. Jetzt guck. Das ist mein Domina-Besteck. Guck. Und zack! Schau ich so weg. Du, ich normal einen Zahnpfiff verlieren, noch kein Rotkäppchen pürieren. Jetzt kenn ich dich mit diesem Fell. Du bist mein Schäfle gewesen, gell? Schau wieder dieser steile Zahn. Ich krieg noch einen Verfolgungswahn. Tja, also, ich glaub eher nein. Das muss, glaub ich, eine Verwechslung sein. Und wo ist eigentlich meine Oma? Ah, die ist verreist nach Oklahoma. Ich glaub, du spinnst jetzt jedenfalls. Ja, du schmeckst mir besser halt mit Salz. Nimm sie persönlich jetzt von mir. Ich mach einen Döner jetzt aus dir. In meinem Fleisch in hohen Dosen hat es Gluten und auch Laktosen. Oh je, dann hocke ja ich tropf schon wieder 3 Tage auf dem Topf. Da guckst doch lieber kurz und frisch, was in meinem Körble drin ist. Jetzt wird um Gottes Willen heute nein, kein Seitenbacher Müsli sein. Verfreut wird's trimmlig mir im Käpple. Da drin ist ja ein Bürgertreffle. Ja, siehst, und das ist gerade das Schöne. Da drin hat's it mal Allergene. Trinkst Bürgertreffle, du auf Ex. Das ist fast schöner noch wie Sex. Was schaut denn bei dem alten Haus da unter seinem Fell heraus? Jetzt guck, mit Bürgertröpfle man entdeckt, dass in dem Wolfe Schäfle steckt. Jetzt ist mir's klar, Mensch, sowieso. Es ist ja Fasnacht. Honaro! Gestatten, ich bin doch kein Wolf. Ich bin ein Hammel und heiß Rolf. Ja, ich tat den bösen Wolf bloß spielen wegen meinen Minderwertsgefühlen. Das tut mich jetzt doch überraschen. Ja, ich kann dich trotzdem noch vernaschen.
Denn anstatt Hammel, wie bekannt, wäre ich auch Hammler oft genannt. Da hätte ich doch ein wenig einen Bammel. Statt Kevin hätte ich denn einen Hammel. Ja, ist wohl das Problem. Schau mal, der Napp, da hockt ja auch ein Hammel fast eine bittere Frau. Ja, und Amerika im Weißen Haus, da lässt ein Rindvieh Zau heraus. So blöd wie Sellerheide, nein, kann ja ein Hammel auch nicht sein. Was, du tust ja schon wegen Bäckeln. Ich glaube, da müsst die Bäckeln. Ich habe ja schon mal gehört, konkret, dass da Kastrieren helfen tät. Moment, wir lösen das Problem ad hoc mit Calvin Klein vor Schaf und Bock. Hast Bürgertröpfle im Zerstäuber, dann hast du Chance bei den Weiber. Ich glaube, dass ich in der Geschichte auf das El Kevin doch verzichte. Oh, schon wieder Geißel. Oh, ich glaube, ich spinne. Ihr seid im falschen Film da drin. Uns hat man gesehen, hier läge im Ganzen. Ein Wolf mit aufgeschnittener Ranze. Und da sollte man nach Brüder Grimm ihrem Willen Steine innen füllen. Ja. Sendet ihr da apropos ein Wolf hier? Vielleicht irgendwo ein aufgeschnittenen Heidenheit? Den gibt es hier schon gar nicht gleich. Ihr habt vom Fuß bis zu den Ohren in unserem Märchen nichts verloren. Los, Abgang jetzt, dann euch verpissen. Wir tun die Mama doch vermissen. Ein Schweizer namens Geisenpeter, der hat sie gekauft und nahm sie später. Ganz tief mit in die Schweiz hinein. Er nahm sie mit auf Ausfuhrschein. Da leben die jetzt miteinander, zu zweit im Berner Oberland. Ja, was mit der Heidi? Dem Peter war nie treu, die. Oh, hast du das schön gesagt, komm. Ja. Nach Deutschland zog die Schelle um. Da nennt sie sich jetzt Heidi Klum. Ja, könntet mir das ich mal probieren, dass ihr uns tätet adoptieren? Da wär ich eure neue Mama. Ja, wir leben glücklich alle zusammen in meiner Immobilie. Als Patchwork-Großfamilie. Jetzt machen wir uns Gurgel erst mal nass. In der Familie macht's uns richtig Spaß. Der Hammel ist jetzt unser Kamerad. Als Lammkotletter wär er viel zu schad. Ich heiß nicht Kurt, ich heiß nicht Franz, ich heiß ganz einfach Rolf. Ich bin ein stolzer Hammel und ich bin kein böser Kumpel. Er heißt den Kott, er heißt den Franz.
Aha, danke schön. Das Rotkäppchen ist eigentlich gar nicht so böse, die ist ganz okay. Und der Wolf ist eigentlich auch ein ganz netter Kerl. Claudia Zähringer und Norbert Heitzmann. Unsere drei Geißlein waren Moni Schöneck, Anja Uhlemann und Nicole Paul. Und natürlich akustisch begleitet wieder von der Froschenkapelle und von Jürgen Weidele und Ed Schwarz. Auf unser Rotkäppchen und die ganze Viecherreihe ein dreifach kräftiges Honoro! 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 Dankeschön.